In einer Welt voller Schmerz und Furcht zogen drei tapfere Kämpfer in den Krieg. Fest entschlossen, den besten Gas-Gastler unter ihnen zu küren, setzten sie sich in ihre Autos und begannen den Kampf. Weltmeister René, wie fühlen Sie sich kurz vor dem Kampf? Wie ich mich fühle? Ich hab ne geile Karre, geile Handschuhe. Leute, zieht euch mal, Mann. So dumm dagegen gefahren. Ja! Ich hab nur der Frigölle. Komm, insgegne den Kirch. Ja! Abendgeschüttel. Boah, was? Wie, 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 wie? Der weiß nicht, wo hinten und vorne ist der Junge, ey. Mann! Nein! Nein! Ja! Nein! Nein! Heaven's Door! Heaven's Door! Komm, komm, komm! Ja! Läuft kurz! Läuft, blut! Das ist nicht schlecht für mich. Nein, die Miene! Ich hab sie gesehen. Jetzt gerade. Komm! Jawoll! Läuft! Halt, aber der Schild bleibt! Ich hab aber Grenaden! Mann! Ja, easy! Man, man kann die Rakete zwingen! Easy! I feel you! I feel you! I'll fall wherever you go. Doch bei all der Fröhlichkeit erkannte René, dass der Sieg ihn weiter verandelt. Nein, geh zurück, du Hurensohn! Also ich hasse das Spiel, ne? Ich hab doch einen Schaden, du Bastard! Ey, wieso hab ich denn keine Munition? Wo ist der Hurensohn denn? Alter! René ließ sich nicht spüren und versuchte Flo zu flinden. Wo flinden? Ja, flinden! Scheiße, ich wusste wo flinden! Gemeinsam fanden sie schnell die Übungsquelle der Macht. Alter, ich zeig dir das Cheatetet! Weil der steht doch! Du hast mich nicht cheatet! Er cheatet! Unsere Leitungen! Guck mal! Ey, ich hab's auf Band, ich hab's auf Video-Mümen, ich hab's auf Demo! Der Cheater ist zu LTS, ey! Guck, ich schläpp einfach! Als auch du mir den gesteatet hast. Ich schläpp einfach! Nee, der hat Flo dich gelegt. Ja, das hat Flo dich geguckt. Ja, das hat sich geguckt. Ich hab das Mann! Ich weiß, du trage dir einen kleiner Witz hin, wenn ich dich jetzt nicht... Boah, Alter, Flo... Alter, ich kann gar nichts machen. Ohne Witz, ey! Ey, so ein Cheater. Ja, das ist unglaublich. Ja, ich hab's nicht geguckt. Ey, ich schläpp! Guck mich! Guck mich! Was ist denn das mit Scheiß? Begum auf Tanne, wo ich gar nicht in euch dritte stehe! Der schiedet man! Der ist der einzige, der nicht schießen kann! Ey, wie soll ich die abknallen? Ich kann ja schocken. Komm! Nein, der Hurensohn! Ja, ich hab ja etwas getötet, Mariel! Alter, als ob er noch vorher bestötet in den letzten Sekunden! Alter! Ängstlich vor dem Verlust seiner letzten Würde tritt René entschlossen dem letzten Kampf gegenüber. Alter, das ist mir übel spannend. Ich muss jetzt gucken. So, wo seid ihr denn? Ja, ja, ich muss auch gucken, wo ihr seid. Jetzt sind natürlich alle ganz vorsichtig am Fahren. Dass sich keiner erwischt und so. Okay, ich hab einen gesehen. Ich hab beide gesehen! Fuck, fuck! Nein! Nein, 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 nein! Du musst aufpassen, Mariel. Ich hab's nicht gesehen. Bitte hab keinen doppelten Schaden. Komm, bitte stirb! Nein! Oh, ich will sterben! Oder? Ja, komm! Nein! Oh, Mama! Stirb bitte! Komm, stirb! Wo seid ihr? Nein! Ich krieg nicht! Oh, Mann! Komm her! Komm her! Nein, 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 nein! Jetzt bin ich in die Wand gefahren! Alter, mein Auto ist so demoliert! Ich muss Rückzug machen! Er hat heute den längeren Schwanz! Ist okay! Ich hab heute den längeren Schwanz! Ja, genau! Aber man muss auch dazu sagen, ne? Es hat sich mal wieder bewiesen, René ist der Große, um uns zu machen! Gerade von euch hätte ich sowas nicht gewartet! Gerade von euch hätte ich das nicht erwartet, ja? Ich hätte von euch erwartet, dass ihr sagt, ja, René ist Verletzer, okay, aber da werden wir jetzt nicht drauf rumreiten! Aber nein! Nein! Ich hab ja auch gehört, René hat Team Flo verloren im Heiz gegen uns! Ja! Wollt ihr mich wirklich so verarschen? Ja? Wollt ihr mich jetzt wirklich so bloßstellen? Ja, ja, ja! Komm, René, komm! 1 gegen 1 auf dem Nuketown! Nee! Das war's! Nee! Da hab ich keine Lust mehr drauf! Weißt du, ihr verarscht mich hier von hinten bis vorne! Tschüss! Hau rein, Alter! Das war's mit der Böge! Und so hatte Tubics den größten und war der wahre Gazecaster!